Hallo miteinander. Wollen wir auf Schweizerdeutsch oder Hochdeutsch? Ja, voll, machen wir Schweizerdeutsch, weil das ist ja nicht Tutorial oder so. Salut zusammen. Da sind der Top Gun und ich. Hallo. Ja, der Jan Schiff. Ich mache da so Spiralen und so. Und das eigentliche Thema ist, wir haben die Welt runtergeladen. Und das sollte Adventure Map sein. Und wir machen dann wahrscheinlich in Zukunft Let's Play davon. Und ja, wir sind da gespawnt. Da können wir noch kurz den Baum flicken, oder? Ja. Wie es jeder Mensch macht. So. Also, und so ein bisschen für die Natur sorgen. Ja. So ein Let's Adventure Together. Ja, genau. Folge den Fackeln. Ja, da steht das steht auf dem Bild, auf dem Schild. Genau. Ah, da. Ui, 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 ui. Was ist denn das? Das habe ich noch nie gesehen. Nein. Ja. Also es besteht alles aus Obsidian und Bedrock, wie ich sehe. Das heisst eigentlich so, nicht kaputt machen, wahrscheinlich. Ja. Und mit dem ist wahrscheinlich das Glas auch gemeint. Also folgen den Fackeln immer noch. Alter, meine Kiste. Nein! Ah, ja, ein Knopf, okay. Ein Knopf, ein Knopf. Mach. Wo sollte man den tun? Da, nein, einfach irgendwo. Der und das wär's. Nein. Ja, gell. Wenn wir ihn da oder. Ja. Alter, wir setzen einfach irgendwo hin, wo die Tür aufgeht. Wenn wir da oder wenn wir Machen da? über die Kiste, machen über die Kiste, ist schöner. Also, wenn ich die Kiste andrücke, dann macht's Nein, auf. nicht auf die Kiste. Da, der Steinblock über der Kiste. Nein, nicht an den, an anderen. Kann man ihn auch am Boden machen? Nein, das geht Nein. nicht. Das geht alles nicht. Alter. Warte, ich soll den Steinblock da weghauen. Nein, nicht kaputt machen, du widersprichst den Regeln, Alter. Ich muss dich sonst Nein, zurechtweisen. machst du? Jetzt stecke ich in der Wand fest. Okay, ich habe nur so da. Ja! Hä? Okay. Alter, Die nein! Regel. Aha. Glas darfst du nicht zerstören. Smile! Alter, wieso komme ich immer wieder hinter die Tür? Nein. Ich vergröll mich. Okay. Du darfst nichts anderes zerstören. Okay, du darfst Glas nicht zerstören, du darfst nichts anderes zerstören. Ja. Spiele auf Peaceful. Okay, darf man umstellen. Glas darfst du zerstören, lies doch richtig. Wie? Glas darfst du zerstören. Da hat sie so ein Happy Smiley, so voll bekifft. Oh. Viel Spaß noch! Wuhahaha. Smile. Okay, was ist da drin? Oh, nochmal ein Knopf. Was hast du bekommen? Ah, noch Knopf. Knopf. Also den kann man auch wieder nicht am Boden setzen. Also es heisst, Glas darf man zerstören. Ja, du bist so hohl im Fall. Sehr gut gemacht. Setz den Knopf an die Wand, ich will in den nächsten Raum. Also irgendwie geht's jetzt nicht auf. Irgendwie. Ah, jetzt, okay. Okay, mach. Ich will dich nicht abschupfen. Also irgendwie sieht's noch nicht so schwer aus. Ah! Ist noch nicht so. So, Warte, ich bin nochmal respawned, ich komme gerade wieder. Bleib kurz dort hin, okay? Ja. Du bist gefangen, geh nun weiter. Alter. So, hallo. Hä? Ey, hast du den Knopf mitgenommen von vorher? Nein, da hat sie einen Knopf an der Wand, du Holz. Ah! Okay, mach mal. Was läuft? Hä? Das ist dumm. Ich komme irgendwie nicht rein. Ja, so. Weißt du was? Wir machen Stopp, das stopp, jetzt gescheit. stopp. Jetzt komm da rein. Nein, wir machen das jetzt gescheit. Du nimmst den Knopf mit. Du darfst den Knopf nicht mitnehmen. Wieso nicht? Ach scheiße, jetzt komme ich ja nicht durch. Weil du überhaupt... Du darfst nur Glas kaputt machen. Stopp, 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 stopp. Suche den Button. Okay. Ah, warte, darf ich auch das Glas kaputt machen? Oh fuck! Nein. Du bist im Fall so dumm! Du bist... Ah! Scheiße! Ja, Okay, da haben wir Bötli, wir haben Bötli. Ich habe jetzt zwei genommen. Okay. Darf ich das auch noch haben? Nein. Achtung, ein Creeper. Ja, Achtung. Ja. Stirb, stirb. Stirb. Mai, stirb. Ja, genau. Okay, also was sollte ich machen? Vorsicht. Sollten wir einfach ans andere Ufer dort hin? Ja. Du musst einfach vorsichtig sein mit dem Bötli. Wir haben nur drei. Scheiße. Nein! Oh! Okay. Mein Fehler. Wieso fährt er eigentlich nicht? Keine Ahnung. Wieso schwimmt man eigentlich nicht einfach? Du kannst einfach drüber schwimmen. Hä? Nein, mein Bötli ist ins Lava gefallen. Ja, wir sind voll auch. Ah, okay, cool. Und wieso hat man da Leitern? Was bringt einem das jetzt? Ah, das ist eine schöne Balkonaussicht. Ja, das ist. Aber wenn irgendeinen Knopf finden, ist er da oben gestanden. Vielleicht hat es auch einen Knopf. Ja, genau. Warte, vielleicht hinter dem Eisen. Du mal das Eisen kaputt machen. Du darfst nicht. Du kannst, das ist sinnlos. Nein, vielleicht ist er ja da hinten. Weißt du, Eisen ist eben so ein Zeichen. Das glaube ich ihnen nicht. Oh nein, voll nicht. Komisch, eigentlich ist es sonst immer gegangen. Ja, sonst geht's immer, gell? Ah ja, was ich auch noch komisch finde, dass Lava genau neben dem Wasser kann sein. Ah, schau, ich hab's gepeilt! Oh fuck! Fuck, fuck, fuck! Schau, man muss da unten rein! Nein, voll nicht. No, jetzt wäre ich eigentlich fast in die Lava gegangen. Hä? Vielleicht kann man eben durch so ein Lavateil durch. Und der Ding ist unten drin, ja, das wäre vielleicht noch extra gemein gemacht. Ich kann jetzt gerade So, irgendetwas. ich habe jetzt Holz bekommen, mit dem können wir uns auch zoomen. Ja, er hat nicht gesagt, dass wir das nicht dürfen setzen. Eben. Ja. Ist da unten irgendwo ein Knopf? Ja, und noch etwas, für was brauchen wir den Knopf? Zum Türen oben aufmachen. Ich Aber glaube. dort oben ist alles Lava. Ja, wegen dir. Oh, Entschuldigung. Ich kann es ja mit Holz wieder weg. Ah. Alter, ich check's wirklich nicht. Wo hat der das Ding? Ah, dort unten hat er das Moosstein. Vielleicht hat's da irgendetwas. Ja. Alter, ich check's nicht. Wo ist der Knopf? Also wir können ja einfach die Tür kaputt machen. Nein, das ist cheated. Haben wir keine Fackeln? Warte schnell, ich mach da bei mir ein bisschen so. Und dann. Options. Video Settings, Bright. Ich sehe wirklich überhaupt nichts gerade. So, ich habe das Lava gestoppt. Oh fuck! Ich brenne! Ah! Hä, wo sitzt da ein verfickter Knopf an? Ich brenne! Oh, noch beim halben Leben. Ich habe das halbe Leben. Ey, Alter, wirklich, ich check's überhaupt nicht. Also finde den Kopf, das ist schon mal verdächtig. Kopf. Also etwas hat ja mit diesen Stegeli zu tun. Dass wir Aussicht haben und vielleicht... Ah, vielleicht kann man von dem Fenster oben irgendetwas sehen. Das wollte ich jetzt gerade sagen. Ja, du bist auch ein bisschen... Dort hinten vielleicht. Ich geh mal dort rüber. Mann, es ist gemein, dass er keine Fackeln da hingesetzt hat. Ich habe ihn gefunden. Wo? Wo? Also ich glaube nicht, dass es der ist. Aber es sieht etwas so ähnlich aus. Hm. Hm. Eine Kiste! Wo? Ja, ich habe ihn gefunden im Boden! Wo? Wo? Da im Wo? Wasser war sie. Oh, geil. Ja, easy, komm. Easy, gehen wir weiter. Ich habe oben versucht, Lava zu stoppen, aber es brennt Ja. irgendwie etwas. Mit Holz ist ja klar. Also mal schauen, ob wir da lebendig raufkommen. Ja, voll. Also es ist nicht mehr so schlimm. Okay, nein, ich muss ihn da sitzen, neben deinem Kopf. Achtung, geh ein bisschen auf die Seite. Nein, hör auf. Da mal rein. Schau, jetzt zeige ich dir einen Glitch. So, was du machen? Ah, du willst den Knopf unbedingt mitnehmen. Vorsicht, mit diesem Labyrinth ist nicht zu spaßen. Alter, das hat... Achtung, pass auf Fallen und so. Ja, und Zombies höre ich auch. Okay, ich gehe mal an einen anderen Weg durch. Ah, okay. Also es geht auch gegen rauf und so. Ja. Nein, ich will, dass wir zusammenbleiben. Ja, okay, warte, komme ich zu dir. Wo bist du? Ja, ich bin zu dir. Ah, nein, nicht. Okay, gut, gehst rauf. Da hinten hat es einen Stegen. Hey, die Pissnelken-Musik. Ja, ich glaube, die läuft jetzt gerade bei mir. Wo laufst du durch? Alter, weißt du den Weg oder wie? Ja, sieht so aus. Wo? Aha, Alter! Gerade aufs erste Mal gefunden, oder? Ey, kannst du irgendwie etwas von vorher, oder? Nein, hure geil. Ah, das Glas darf man zerstören, was? Ja, schupf mich noch durch. Ey, mach uns kaputt. Eigentlich kann man jetzt einfach da raus, ein bisschen auf die Terrasse. Ja voll, gehen wir schauen, vielleicht hat es irgendwo eine Kiste. Oh ja, ein Creeper! Ich Ein Zombie! Da ist ein Zombie auf der Ding, auf der Kante, den kann ich jetzt abschupfen. Stirb, du Homo! Oh nein, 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 nein! Das grüne, verschlabberte, faule Gammelface. Wäh, irgendwie so hässlich. Ich schlage so die Haut rein, das ist Fleisch. Okay, irgendwie langsam bin ich ein bisschen auf Diät irgendwie. Ich glaube, ich gehe lieber wieder rein. Komm auch! Wo auch immer du jetzt bist. Wo bist du? Ich bin schon halb da oben. Ja, Kann nicht auf mich warten. Vielleicht hilft dir ja Rennen. Genau. Gumpen ist, glaube ich, eher. Warte kurz, wo müsste man durch? Okay, ich glaube, ich gehe da lieber durch, da zum Stegen und so. Alter! Mein Spieler will irgendwie nicht zäckeln. Ja, wenn du Hunger hast, dann kannst du nicht zäckeln. Ja, gute Idee. Und wo kann ich fressen? Ah, tu dir kurz etwas an. Oh fuck, man. Wenn ich jetzt sterbe, ich würde so aus... Also wenn ich jetzt wieder runtergehe, ich würde so ausrasten. Oh, ich bin da oben! Ja! Yeah! Okay, warte schnell, ich komme zu dir rauf. Yes, Mann. Jetzt hätte ich sollen aufnehmen und ich bin riesen Pro, Mann. Gerade beim ersten Versuch. Ups, sorry, Abstand. Warte schnell, ich mache noch schnell. Für etwas zu fressen. Ja, genau. Nein. Also ich habe jetzt immer noch einen Knopf dabei. Warte kurz. So. Das kann jetzt aber nicht sein. Was? Wir sind schon fertig. Na, warte schnell, ich komme schnell zu dir. Ey, schau das an! Du hast es... Oh mein Gott, du hast es geschafft! Glückwunsch dein Sabor Let's Play und Chicaro! Alter, die wollen uns verarschen, oder wie? Wahrscheinlich schon. Wahrscheinlich ist jetzt eine neue Challenge, dass wir da runtergumpen müssen. Oder vielleicht hat es da oben irgendetwas drin. Ich hab's geschafft, ich bin draussen! Ich bin in der Wildnis! Ja! Ach, ich weiss, da oben muss man hin, das ist ganz klar. Ja, genau. Das hat er ja extra wollen. Ja. Ich sehe ein Dorf. Man muss ja da das Lava freilassen. Das habe ich auch schon gemacht, ja. Oh shit. Ah. Ja, warte, ich kann... Tibor 3654 hat den Boden zu hart berührt. Ich kann Dings, ich kann den Ort sehen, wo wir hin müssen. Ich weiss wo, mit Kamin? Ah, vielleicht hat es ja 4 Eingänge. Von jeder Seite hat es einen. Vielleicht? Nein, hat es nicht. Oh scheisse, Lava! Ich hab gedacht, mit dem könnte ich jetzt schön runterschwimmen. Ja, das habe ich auch schon versucht. Ja gut, das wär's eigentlich gewesen, oder? Ja, voll. Es war eigentlich gut gewesen, dass es nur eine Folge ist. Ja, easy. Dann bis zum nächsten Adventure Abenteuer, hä? Adventures. Ja. Das laden wir dann auch gleich ab. Okay. Der Dorf. Ja, okay. Danke für der Zuschauer. Ja, viele, viele, Pack Skelett hin. Viele, viele, viele merci, viele, viele. Ja. Yes, ich habe ein Skelett gekillt. Und ich gang da ins Village. Links, Village. rechts, obwohl ich gar keine linke Hand habe. Yes, Mann! Ja, und hinten dran ist noch, Hahaha. Ja, easy. hinten dran noch ein Spider. Das wär's gewesen. Dort oben sieht man noch, was wir alles kaputt gemacht haben. Ein bisschen enttäuschend, die Map, aber ich weiß, es ist recht harte Arbeit. Wahrscheinlich recht schwer gewesen, so die Map zu bauen. Ja, nur der Umriss, aber sonst ist eigentlich nichts gewesen. Ja, okay, hast schon recht. Es war nicht sehr viel gewesen. Aber ja, ich hoffe, die nächste Map wird etwas Besseres. Wahrscheinlich, weil wir das Labyrinth so schnell geschafft haben. Ja, kann schon sein, weil du irgendwie gecheatet hast. Ja, Jetzt easy. macht der Glitch gerade nochmal, dass es alle sehen, unsere Zuschauer. Also man muss gerade. Jetzt habe ich es nicht geschafft. Das sieht niemand, weil ich in der Wüste bin. Ja, okay, das wär's gewesen. Dann bis zum nächsten Mal. Wir haben jetzt noch 1,5 Minuten zu viel gelabert.